ARD Text im Auftrag von Funk Liebe, liebe die Bulli... Hallo liebe Fans, wir wünschen euch ein... Genau... Das macht so, ist gescheit, oder? Juvia! Das ist ein Juvia, das ist ein Juvia, das ist ein Juvia. Was meinst du vor? Nein, ich hab... Ihr habt's im Loch! Wieso tut sie immer den Sladi mit mir in der Vide? Wir machen jedes Mal was zusammen und jedes Mal lachen wir einfach nur. Danke für... Deutsch ist... Liebe Fans, danke für... Liebe Fans, wir wünschen euch einen guten Rutsch. Trinkt ordentlich. Feiert ordentlich. Na, trinkt ordentlich. Bleibt gesund. Feiert ordentlich. Ne, ist auch schon... Dann sagst du halt feiert ordentlich, dann sagst du halt trinkt ordentlich. Danke... Danke für eure Unterstützung. Na, bleibt gesund muss schon drin sein. Dann mach du... Na, oder mach, oder mach, oder sag, oder sag... Was? Du hast ja auch einen Song. Du hast ja gesagt, bleib gesund und guten Rutsch. Ne, das haben wir ja wohl schon zusammen gesagt. Danke für eure Unterstützung. Joyeux Noël! Yeah! Und ein Front zu sich! Front zu sich! Hallo liebe Fans, wir wünschen euch... schöne Feiertage und frohe Weihnachten! Ehe, er sagt das gleiche von mir. Das ist nicht möglich. Ja, aber eine ist in Spanisch. Eine ist in Spanisch oder eine in Portugese. Die das ganze Jahr über brav waren. Nein. Verdammt. Ich will den Werden sagen. Ich hab kurz gehängt. Ich will nicht hängen. Ich will den Arm sagen. Happy New Year! Oh! Oh, wir müssen ein bisschen trainieren, aber... Hallo liebe Fans. Wir wünschen euch einen guten Rutsch und ein frohes neues Jahr. Okay. Äh... Ich bin bereit. Aber bitte aufzunehmen. Wenn ich es schon durchlese, muss ich lachen. Hey guys, today we're playing... We're going to play... I'm gonna start. What did you say there? Klingeling! Du musst glauben! Du musst schon leiten! Konzentriere dich jetzt! Siehst du? Ist ein Klingeling da um die Glocke! Daralang! Daralang! Echt! Wie geht's weiter? Ich bin bereit! Ich bin bereit! Wir sind bereit! Izt werden bereit! Ich bin bereit! Und wie ich bin bereit! Es ist ein意gerisch! Ich bin bereit!